Niemals kannst du eine Kaiserin sein. Du wirst ihn ruinieren. Siti! Ich will selbst über mein Leben bestimmen. Niemand wartet auf ein Mädchen wie dich. Da draußen muss es noch etwas anderes geben. Seine Majestät, der Kaiser. Jemanden wie dich brauche ich. Du hast deinen Spaß gehabt. Es ist kein Spaß. Du hast mich daran erinnert, wie ich war, bevor ich Kaiser werden musste. Alle wollen ein Stück von dir, Elisabeth. Wir schaffen das. Zusammen. Wir waren die Lebenszeit-Über". Oh nee. Wir haben dasn queria. Bis zum nächsten Mal. Www arrestiert euch an der Ungeled Bourgett aus,